Dass man die Nachtigall nicht stören sollte, das weiß Gregory Peck schon seit Anfang der 1940er Jahre. Aber es gibt natürlich andere Leute, die man definitiv nicht stören sollte, weil sie so oder so schon gestört genug sind. Gut, Zockies bezeichnen sich dann vielleicht selber gerne als gestört, aber geil. Aber trotzdem ist es vielleicht irgendwie manchmal besser, sie ein bisschen in Ruhe zu lassen. Vor allem, wenn es darum geht, schlechte Filme in schlechten Verpackungen zu maßlos überteuerten Preisen anzubieten. Aber nachdem ein echter Zocki sich hier auf seinem YouTube-Kanal hinsetzt und Mediabooks und andere Dinge auspackt, die er tatsächlich vorher noch nie selber angesehen hat, da könnte dann das eine oder andere dabei rauskommen. Und wir wissen ja, dass Kochfilms grundsätzlich eigentlich ein wahnsinnig interessantes Portfolio an Filmen hat, aber in der letzten Zeit bei der Veröffentlichung ihrer Mediabooks dann doch leider das ein oder andere Mal ins Klo gegriffen hat, und zwar mit beiden Händen und mit Anlauf. Deswegen bin ich auf jeden Fall wahnsinnig gespannt, was mich beim brandneuen Mediabook von The Nightingale erwartet, das ich mir jetzt tatsächlich zum allerersten Mal live vor der Kamera mit euch gemeinsam auch anschauen möchte. Wir bekommen bei dem Mediabook grundsätzlich wieder eine klassische C-Card, die sogar hier auf dem Frontcover quasi von der Banderole auf das eigentliche Cover-Artwork übergeht und dabei einige Informationen beinhaltet, die wir auf dem eigentlichen Covermotiv nicht brauchen. Da, finde ich, hat Koch das Ganze sehr schön aufgeteilt, ohne irgendwelche Taglines oder sonstige Sachen, einfach nur der Filmtitel. Natürlich braucht man auf dem eigentlichen Frontcover weder das FSK-Logo, das ist ja wirklich am allerwenigsten, noch sonstige Werbezitate und Hinweise, aber auf jeden Fall einmal eine wahnsinnig interessante Sache, dass der Film von der Autorin und der Regisseurin von der Babadook ist, ein meiner Meinung nach eigentlich durchaus gelungener Mystery-Thriller. Wir können auf das Backcover schauen, da starten wir mit dem Film quasi im Jahr 1825 in Tasmanien, bekommen ein paar Informationen rund um den Inhalt des Films, natürlich auch sonstige Details. Wir haben noch ein paar Bilder aus dem Film, die technischen Informationen rund um diesen Release, Cast and Crew Angaben und so weiter und so fort, können dann, weil es sich hier um ein Mediabook handelt, das eben tatsächlich so eine komplette C-Card bietet und dafür auf dem Mediabook ein komplettes Design, was meiner Meinung nach ebenfalls sehr ansprechend ist. Aber starten wir mal langsam mit dem Frontcover-Artwork. Dieses ist einfach großartig. Holy freaking hell, das ist ein wirklich großartiges, beeindruckendes Covermotiv. Mir gefällt ganz besonders vor allem das Bild von diesem vorbeifliegenden Vogel. Erinnert mich an dieses eine kultige Bild, das man im Internet immer wieder findet von dem Typen, der eigentlich zu schnell mit dem Auto gefahren ist und von einer Radarkamera geblitzt wurde, aber tatsächlich keine Strafe zahlen wird müssen, weil genau in dieser Sekunde ein Vogel vor seiner Nummerntafel fliegt. Und genauso sieht das hier irgendwie auch aus, mehr oder weniger die Piratisierung des Gesichtes per Vogel. Schön, aber irgendwie, wie das Ganze so mysteriös aussieht, dass er immer noch mit einem blutunterlaufenen Auge an diesem Vogel vorbeilugen und böse in unsere Richtung schauen kann. Das ist definitiv eine sehr interessante Neuinterpretation des klassischen Alfred Hitchcock-Motivs, aber eines, das mir wirklich gut gefällt. Wunderschön aufgeteilt auf dem Cover, hat Koch wirklich toll gemacht. Außerdem erwartet uns dann eben auf dem Backcover dasselbe Bild, das wir hier auch bereits auf der C-Card gesehen haben. Meiner Meinung nach ebenfalls ein eigentlich recht kräftiges, recht spannendes Motiv. Sehr schön irgendwie auch, wie das Ganze da auf dem Cover sogar ein bisschen grainy präsentiert wird, nützt aber die Bildaufteilung meiner Meinung nach alles relativ gut. Wir haben sogar, wenn man sich das Ganze aufgeklappt anschaut, ein bisschen eben einen Übergang vom Frontcover auf den Spine, was ebenfalls sehr, sehr gut aussieht. Werfen wir und dann einmal einen Blick nach innen, da erwartet uns dasselbe Bild, das man eben vom Backcover kennt, auch auf der Blu-ray beziehungsweise auf der DVD. Dürfte einer von diesen ganz seltenen neuen Filmen sein, von denen es nicht wahnsinnig viel Bilder gibt.
Besteht ein Film nicht irgendwie aus so 120.000 Bildern? Naja, auf jeden Fall bekommen wir da meiner Meinung nach ein relativ cooles Design auf der linken Seite, eben unter dem Spiegel von der Blu-ray, beziehungsweise auf dem Frontcover vom Booklet, das wieder einmal sehr aufwendig, wenn die Kamera das scharf stellen würde, wäre es geil, hier in dieses Mediabook eben integriert wurde. So nämlich. Und auf dem Backcover wartet dann hier ebenfalls noch einmal ein relativ cooles Bild. Beide versehen quasi auf der Booklet-Seite mit der Tagline Schrei nach Rache. Ist irgendwie auch ein bisschen was Komisches, nach Rache zu schreien, weil ist das nicht irgendwie so, dass die Leute, an denen man sich rächen will, dann vielleicht irgendwie vorab informiert wären, dass man ihnen was antun will? Wäre das nicht ein bisschen kontraindiziert? Naja, aber Koch schafft es auf jeden Fall, was sie ja wahnsinnig gerne machen seit dem Mediabook von The Punisher, dass sie Leuten Dinge über das Gesicht drüber schreiben. Aber im Gegensatz zum grottenschlechten Frontcover-Design von Punisher sieht das hier meiner Meinung nach trotzdem eigentlich relativ cool aus. Wir bekommen dann ein Booklet von Stefan Jung unter dem Titel Jennifer Kent's The Nightingale als schmerzgetränkte Charakterstudie. Und da muss man sagen, hat sich Koch eigentlich beim Design von diesem Booklet ebenfalls wieder ins Zeug gelegt. Wir bekommen da ein bisschen ein Grau in Grau, aber trotzdem ein bisschen blutverspritztes, blutverschmiertes System, das hier diese Seiten ein bisschen gestaltet hat. Ein bisschen weg eben von dem Standard easy Schwarz-Weiß-Look, den die Koch-Booklets öfters haben. Hier haben wir tatsächlich ein bisschen Design, das finde ich von der Farbgebung her auch gut zu dem Film passt. Auch diese Abwechslung mit diesen hellen und ganz dunklen Seiten ist meiner Meinung nach sehr gut gelungen. Das ist, muss man echt sagen, obwohl hier auch wieder ein bisschen schon das Gleiche wieder ist, muss man schon ein bisschen sagen. Aber nicht ganz das Gleiche, sondern was Ähnliches. Das Ganze ist wirklich gut zusammengepackt. Das Ganze ist wirklich optisch gut aufbereitet. Ein paar klitzekleine Schwächen gibt es, die man verschmerzen darf. Eben beispielsweise bei dem von Kochfilms verwendeten Mediabook-Typen hat man immer noch ein bisschen das Gefühl, dass das Spine für die Breite des Mediabooks ein bisschen zu lang also ein bisschen zu breit ist, was im Regal dann im Endeffekt jetzt nicht ganz sonderlich sauber aussieht. Es ist auch diese C-Card aus irgendeinem Grund auch ein bisschen zu schmal hier ausgefallen. Eigentlich auch seltsam, aber im Großen und Ganzen ist es meiner Meinung nach alles meckern auf höchstem Niveau. Da ist Koch-Films mal wieder ein sehr sauberes, sehr optisch ansprechendes und meiner Meinung nach wirklich zufriedenstellendes Mediabook gelungen.